Hallo! Heute lernst du. How are you? ¿Cómo estás? Come stai? Comment ça va? Auf Deutsch. Hier gibt es sieben Möglichkeiten, sieben Optionen. Das hier ist eine formelle Situation oder vielleicht auch eine im Job oder wenn ich mit dem Chef spreche. Und die andere Variante ist: Die andere Variante ist eine informelle Situation. Okay, hören wir also unsere sieben Fragen. Wir beginnen hier mit formell. Alles gut bei Ihnen? Wie geht es Ihnen? Wie geht es dir? Und diese zwei sind eigentlich gleich. Wie geht's? Alles klar? Alles okay? Und eine ganz informelle Variante ist: Na? Gut, und jetzt sehen wir die Antworten. Und hier geht es von sehr positiv bis negativ. Und wenn es uns nicht so gut geht, sieht das vielleicht so aus. Okay, wir sehen, dieser Person geht es nicht gut. Wir beginnen mit super, sehr gut, gut, alles in Ordnung, es geht, so lala. Und er sagt, nicht so gut. So, wir hoffen natürlich, dass es dir gut geht. Vielleicht machst du einen Kommentar und sagst, wie geht es dir? Danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Tschüss.